Das ist meine Kollegin Luna und Luna wünscht sich einen Kamin, wohnt aber in einer Mietwohnung, wo sie keinen Kamin installieren kann. Deswegen haben wir uns was überlegt und zwar wollen wir einen Dekokamin bauen. Und dafür brauchen wir 5 Holzplatten, Montagekleber, Holzspachtel, weißer Holzlack, einen Pinsel und eine Farbrolle, Stuck und eine weitere dünnere Holzplatte. Ich hatte mir eigentlich eine Anleitung aus dem Internet besorgt, aber kleiner Tipp an der Stelle, guckt, ob die Sachen noch verkauft werden. Das ist nämlich jetzt mir passiert. Wir wollen aber Luna nicht enttäuschen. Deswegen dachte ich, do it yourself, wir improvisieren. Und habe jetzt einfach mal so Wandregale von Ikea gekauft. Die haben auch hinten so eine Wandhalterung. Wie gesagt, Anleitung aus dem Internet. Deswegen habe ich jetzt auch keinen Akkuschrauber dabei, sondern Montagekleber. Und ich werde jetzt versuchen, aus diesen Brettern den Korpus für den Kamin zu bauen. Gesagt, getan, also Kleber drauf und das Wandregal passend dran drücken. Ich habe aus Versehen einen Kleber gekauft ohne Pistole, deswegen ist das jetzt hier ein bisschen unorthodox. Aber davon lassen wir uns ja nicht aufhalten. Wie gesagt, Thema do it yourself, wir improvisieren hier alles. Achtung, der Kleber trocknet sehr schnell. Das heißt, lasst euch nicht zu viel Zeit für diesen Schritt und gebt dem Kleber im Anschluss auch genug Zeit zum Trocknen. Für die, die nicht kleben wollen, die können sich hier natürlich auch mit Winkeln und einem Akkuschrauber aushelfen. Wir kleben alles. Das hier ist do it yourself für Anfänger, die nicht schrauben und bohren wollen. Die kleben einfach alles. So, wie gesagt, ne, wichtig immer die Seiten, dass die stimmen. Oh je, das wird eine Herausforderung. Ich würde empfehlen, das nur zu zweit zu machen. Oh Gott. Wenn das Ganze fest ist, kommt noch das 5. Wandregal oben drauf. Das klebe ich ebenfalls einfach an. Den Kleber lassen wir jetzt über Nacht trocknen. Am nächsten Tag machen wir direkt weiter mit den Stuckleisten. Gut, ich hoffe, die hält als nächstes. Ich habe auch noch welche für die Seiten, aber das machen wir noch. Ich mache jetzt erstmal dieses Brett hier noch drauf. Das muss auch festgeklebt werden. Gesagt, getan und so sieht das vorläufige Ergebnis aus. Anschließend klebe ich noch die Stuckleisten an den Seiten an, um das Bild des Kamins zu vervollständigen. Es ist fast fertig. Das Einzige, was ich jetzt auch gemacht habe, war ganz kurz diese Lücken hier mit Holzspachtel ein bisschen zumachen. Jetzt muss das Ganze nur noch gestrichen werden und das machen wir jetzt. Die Farbe gut trocknen lassen und schon kann ich Luna ihren neuen Dekokamin zeigen. Wir haben es endlich geschafft, der Kamin ist fertig. Wir haben jetzt auch so LED-Kerzen reingestellt. Ich würde nicht empfehlen, da wirklich echtes Feuer reinzumachen, weil es ist eben am Ende nur ein Deko-Kamin. Ich bin begeistert, Michelle. Ich finde den mega toll. Es ist ein cooler Kaminersatz, wenn man sich keinen eigenen Kamin reinbauen darf. Bin zufrieden. Cool. Und das war die Hauptsache. Luna ist zufrieden. Yay! Danke! Hey liebe User, wenn euch unser Beitrag gefallen hat, dann lasst uns ein Gefällt mir da und abonniert bitte unseren Kanal. Und wenn ihr Fragen oder Anregungen oder auch Vorschläge habt, dann einfach kräftig kommentieren.